Also ich soll ja nicht jammern, ich muss Scheisse einsammeln. Richtig. Weil die hat da einen richtig gefährlichen Job bei diesen Spinnen. Hey. Also, Ja, du hast ja den Kampfcharakter genommen. Jetzt hör auf mit dem Jammern. Du hast das wollen. Ja, wir duschen. Nein, ich mach das gern. Ja, ich würde gerne. Was? Nein, shit, mein Speer ist am Arsch. Gerade jetzt natürlich, logisch. Jetzt, ja, logisch. Ich bin mit duschen. Das Kara geht jetzt go Spinnen machen und du gehst Scheiße zusammen. Nichts ist. Ich bring dir jetzt gerade wieder das, was du willst und brauchst, ich sag dir's. Also ich habe da und da noch Ding getötet. Und noch viel mehr. So, genau das habe ich wollen hören. Das ist mal Chaka Chaka Motivation. Nimm jetzt das Spinnennetz! Ah, verdammt, hast du mich gleich noch verwünscht. Blödes Vieh! Nimm das! Hey, die lässt mir keine Ruhe. Ich kann nicht einmal einisch. So, gut. Heilen. Sollte ich vielleicht noch schnell etwas essen? Nein, komm, das lang. Autsch, du blöde Spinne! So. Und gerade die nächste. Zack, nimm das! Das ist gut, jetzt kommen sie. Kommt nur. Ich habe keine Angst vor euch. Aber gebt mir doch auch mal wieder etwas anderes wie Spinnenfleisch. Hure Siech. Ganz ein kleiner Tipps, wie das du gerade machst. Ja, I see. Ich mache jetzt aber mein Feuer, glaub schnell. Nein, ich habe kein Gras! Oh, das ist bitter. Ja, nichts zu rauchen ist immer hart. Nein, ich schaue schon, dass ich zu Gras komme. Hör auf. Ich könnte ja dann in dieser Zeit schnell da ein bisschen Stein sammeln. Dann, hä? In der Nacht. Oh, da hat's noch Gold. Ah, das wird nicht länger. Nein, das längt nicht. Okay. Gold kannst du auch mitnehmen. Ja, hätte ich jetzt gern wollen, aber wie sieht's mit Eisen aus? Brauchen wir Eisen? Also Eis? Nein, im Moment nicht. Ohne Kühlschrank bringt das nichts, das schmilzt eben. Ah, das wird zum Kühlen nachher. Ich habe gemeint, wir sollen alles mitnehmen. Wir können alles brauchen. Ja, man kann es ja brauchen, aber im Moment noch nicht. Ich nehme es gleich. Ich nehme gleich. Nehmen alles mit. Alles. Du hast gesagt, wir brauchen alles, also nehme ich an. Kann ich einfach schnell ausloggen oder ist das blöd? Geht das nicht? Muss jetzt schon gehen. Das musst du selber wissen, ich weiß es nicht. Probier's mal, dann finden wir's raus. Ich werde motiviert von meiner Frau. Ah, so sieht's aus. Hat sie nicht aufgehört zu rauchen? Ja. Ah, okay, alles klar. Hast du auch schon aufgehört jetzt? Ja. Was, echt? Nein. Das hätte ich dir jetzt auch nicht geglaubt, ganz ehrlich. Du bist schon noch. Aber ich fänd's natürlich super. Ich hätt's dir mögen gönnen. Wieso Danke, kann ich aber nicht. Zeigen da? Ah. Ich komme gerade mit, ich muss nur schnell warten, bis da wieder Tag ist, sonst habe ich Angst. Ah, jetzt. Okay. Gut. Also, Ich ich kann probiere wieder- jetzt auszuloggen. Fehler melden. Ich tu mal Fehler melden. Ich bin gestorben. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Skarasnik hat das Spiel verlassen, steht bei mir. Ich habe einen Fehler zu melden. Game Rocker stirbt immer. Was ist falsch am Spiel? Aber das ist kein Fehler. Ja, Ich bin schnell aufgehoben. ist okay. So, wo habe ich mein Speer? Da. Also, Spinnen, ihr könnt wieder kommen. Ich zeige euch jetzt, wer der Meister ist. Da hat es noch eine Drüse. Die ist gut, die heilt, oder? Wah, wah, wah. Wah, wah. Da, nimm das, das und das und das. Nächste. Nächstes Mal dein Feuer stell grad neben dem Wald machen, das ist immer am besten. Damit der Wald brennt, oder was? Da hat's keine Spinnen mehr, die wollen rauskommen. Ja, irgendwann ist das Nestli leer, du musst wieder respawnen. Sehr schön, aber kein einziges Spinnennetz bekommen. Schlecht. Vertrau mir, ist wirklich das Beste. Ja, ist gut, lieber Kukinator. Ich baue das nächste Mal das Lagerfeuer direkt am Waldrand. Am besten unter einem Baum und du voll anführen. Natürlich, das sowieso. Und greifen jetzt an da! Kannst du die Spinnendrüsen eigentlich auch kochen? Nein. Wieso nicht? Das musst du den Programmierer fragen. Hast du gesehen, von Klei kommt ein neues Game raus. Ah ja, was denn? Ja, es ist ein Adventure. Ich weiss gerade nicht mehr, wie es heisst. Mist, ich hab's gerade vergessen. Ein Adventure von Klei. Ja, aber im gleichen Comic-Stil wie das da, also wie Don't Starve oder wie auch Incognito. Invisible Ink, meine ich. Oh. Okay, müssen wir sicher mal reinschauen, ja. Also bis jetzt habe ich Graveyard, da heisst es, glaub ich. Graveyard oder so. Okay. Also bis jetzt habe ich wirklich alle Games cool gefunden von denen. Oxygen Not Included Ich ist ja auch. mega cool, Ja, aber mega das schwer. ist auch. Ich habe es einfach nicht gespielt, weil eben es dunkel mir ist. Wow, jetzt kommen wir es wieder, jetzt kommen. Okay, jetzt verhau ich wieder ab. Jetzt haben wir wieder zu viele Spinnen da. Hey, 4 grüne und 6 schwarze Spinnen haben mich jetzt gerade verfolgt. Ich glaube, ich muss mal zuschauen, wie du das machst. Jetzt, weißt du, langsam habe ich eine Taktik draussen, die gut funktioniert. Sie geben einfach keine Spinnen mehr, kein Spinnennetz mehr. Jetzt habe ich wieder eins bekommen. Bei 10 bin ich jetzt, Davi. Ah ja, immerhin. Ah, jetzt kommt wieder die Grüne, jetzt bin ich wieder zu nahe gewesen in dem Fall. He? Gehen wir mal da rauf schauen. Ah, die verfolgt mich! Verdammte Scheissspinne, die verfolgt mich! Ist das grün oder gelb? Bei dieser Spinne? Weiss ich nicht. Da, die greifen wir noch an. Komm da hin, hör auf! Dumm, du! Da, genau, du hast Seide, sehr gut. Wehr dich doch! Ist gut, danke, Kukinato. Ich wehr mich. Ah, nein, aber nicht gegen 7! 1, 2, 3, 4, 5, 6 und der Grüne. Mann, wehr dich doch! Finde ich doch einen sehr guten Tipp. Da, nimm das! Ich treffe ihn aber einfach nicht richtig. Das ist mein Problem. Brauche ich eigentlich noch Gras? Wahrscheinlich schon, hä? Ah, das Monsterfleisch noch mitnehmen. Du sagst ja, das willst und brauchst auch. Nein, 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 nein. Gegen die Grünen hast du keine Chance. Mal, mal. Die gumpen mega. Ja, und jetzt musst du nur stehen bleiben und draufhauen. Nein, ich gehe lieber auf die Schwarzen. Komm, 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 komm. Das ist jetzt aber ein bisschen rassistisch. Ja, das hast jetzt du wieder so verstanden. Ah, jetzt gibt's wieder nur Monsterfleisch, verdammt. Ah, shit! Woher kommst denn du jetzt auf einmal? Mensch! Ich höre den Game Rocker in ihrer Stube vorschreien. Das ist gut, das ist gut. So Ah, gehört das. super, super extrem geil. Ich komme genau auf die Nacht rein. Ja, hättest du können fragen. Ja, hätte ich können. Ich hätte so Oh, können verdammt, es ist ja wirklich Nacht. Also, ich soll grad da ein Feuer machen. Grad da. Im Waldrand. Ich müsste aber vielleicht ein bisschen Holz noch haben. Ich könnte mir ja rasch ein bisschen Holz klopfen. Hä? Oh, einfach hoffen, dass ich jetzt nicht wieder so einen Monsterbaum wecke durch das. Oh, das wäre jetzt königlich in der Nacht. Ja, mir wär's zuzutrauen. Eine Schaufel habe ich nicht dabei. Scheisse. Macht nichts. Oh, ich muss noch weit. Kann es mal Tag werden? Gell, es gibt wirklich keine Möglichkeit, das Herzli-Zeugs wieder richtig aufzufüllen. Natürlich. Wir können es einfach noch nicht bauen. Aha. Wieso nicht? Weil Zutaten fehlen. Was für Zutaten? Zum Beispiel ein Bienenstachel. Ja, den kann ich dir doch besorgen. Ja, mach mal. Und der nächste tot. Und Das kann doch nicht so Also. schwierig sein. Hey, kann 2 Tage werden. Es ist langweilig. Kannst du nichts machen? Ich habe alle Bäume abgesagt, die es da gibt rundum. Warum? Jawohl! Gut, wieder den Speer nehmen. Oh, ich muss vielleicht noch schnell einen Speer machen. So, einfach, dass ich einen jetzt auf Reserve habe. Gut. Ich bin im Fall schon fast bei 20 Spinnennetz, liebe Juti. Einfach, dass ich dir's gesagt habe. Sehr schön. Ich habe da so einen Kopffüßler. Der ist blöd, oder? Ein Kopffüßler. Ja, das Ding mit den langen Beinen und nur einem Kopf. Der, den ich zeig geklaut. Ah, da die Vögel. Ja. Was war deine Frage gewesen? Meine? Ich habe keine Frage gehabt. Habe ich eine Frage gehabt? Nein, das Kara. Ja, das mit dem Ding eben mit meinem Hirn auffüllen, aber ich bin dort Dein auf Hirn füllt mir 66. auf mit Wissen. Wieso hast du so viel Hirn? Weil ich ein gescheiter Sicht bin. Ist das jetzt keine überzeugende Antwort gewesen? Nein, ich weiß es im Fall nicht. Ich weiß nicht, wieso meine geistige Gesundheit so hoch ist. Da habe ich jetzt wirklich gerade keine Ahnung. Du kannst Blümchen pflücken, das tut dir Gesundheit. Ja, das mit dem Ding, ja, genau. Aber da, wo ich bin, hat es aber keine Blümchen. Du mit dem Kranz, oder? Oh, jetzt kann ich wieder so Sägen klauen. Macht das Sinn? Mach's einfach. Also das Pflücken selber Ich gibt kann ein bisschen alles Gesundheit, geistige Gesundheit und nachher der Jawohl, Kranz ich habe Sägen geklaut! Nein, das ist Oh. schneller als ich! Ah, er ist schneller als ich! Er ist schneller als ich! Nein! Von weg, da bin ich schneller als er. Von weg! Jawohl, und tschüss. Also der Kukinator meint, ich bin geistige Gesundheit ist bei mir hoch, weil ich am Kämpfen bin. Aber Was ich bin ja du eine Kämpferin. Ja, du hast einen Bonus, du kommst geistige Gesundheit über, wenn du kämpfst. Da hat er recht. Yeah! Ich habe doch gewusst, ich habe die richtig ausgesucht. Aber dafür habe ich jetzt wieder Hunger. Ich will aber einfach noch ein bisschen mehr Seide. Komm jetzt da hin, hau nicht wieder ab. Ah, jetzt kommt wieder so ein verdammte Grüne. Das mit dem Eiklauen ist nicht so eine gute Idee gewesen. Ja, aber irgendwann hört er auf noch rennen. Wenn? Morgen. Ja. Wenigstens geht die grüne Seide. Wow. Sehr gut. Oh, ich muss schauen, dass ich nicht verhungere. Hä? Ah, das ist Ah, Mist, schon wieder zu nahe gewesen. Brauchen wir noch Gold? Natürlich. Es hat hier eben en masse, aber ich bin momentan irgendwie ein bisschen abgelenkt von den Spinnen. Ein bisschen eintönig zum Zuschauen, sag nicht so etwas. Oh, dann schau mal mir zu. Ja, schau mal im Judy zu, das ist eintönig. So, bei mir geht's ab wie Scheisse. Also ja, gut, klar, ich bin ja nur am Spinnenzeugs sammeln und suchen. So, 18, das muss länger, liebe Judy. Nein, Nee. mir wäre schon nicht schlecht. Hör doch auf! Nein, ernsthaft. Nee, 20. Mach mal 30. Ja, verdammt, jetzt wäre ich gerade so schön auf dem Heimweg. 30. Mach mal 30. Was macht Scheiße? Scheisse kommt jetzt gerade wieder. Oh, Ah, jetzt, Mist, die mit dem meine roten Rüstung Arsch ist sind wieder scheisse, oder? Oh ja, mit dem ja, dann, sobald sie roten Arsch haben, kannst du aufhören mit Buffalos. Dann sind sie nämlich gerade am Gebären. Sie sind aber zu leider haben sie roten Arsch. Ja, dann lass bleiben. Super, jetzt bin ich daher gelaufen, für mir von dir zu sagen, dass ich es bleiben kann. Ja, du kannst die Scheiße schon einsammeln, du darfst dich oft nicht in die Nähe von diesen Viechern. Und in der Nacht sind sie ja blöd, ja, sie sind alle am In der am Nacht roten schlafen Arsch. sie dann. Ich weiss es nicht, wie sie in der Nacht reagiert, ehrlich gesagt. Probier mal. Hey, Genau, jetzt komme ich nur auch noch nicht. Monsterfleisch über. Dann haut er auch noch. Und der rennt sie noch davon! Und sie lacht die aus. Ja, genau. So wie es Zu sich Recht. gehört. Die haben alle rote Ärscher, rote Ärscher. Jetzt läuft sie immer nachher. Finde ich noch Und sich spannend. mit dir paaren. Verdammt. Die will sich mit mir paaren, sagt er. Das ist auch nicht schlecht. Das gäbe sicher eine schöne Kombination. Ja, jetzt gehen wir mal in die Nähe von den Buffalos. Hey, jetzt komme ich nur noch Drüsen über. Das ist auch nicht und Monsterfleisch. Aber eigentlich. Oh, ist Nacht. Oh. Wieso? Ah, weil ich wieder mal kein Gras habe. Komm, es wird Nacht. Ich will, dass es Nacht wird. Oh, die pennen nicht. Also ist schon Nacht, nein, es ist nicht. Jetzt wird's Doch, sie gerade Nacht. pennen. Pennen, weil sie etwas können. Sie pennen, wie sie. Oh nein, sie greifen mich an. Nein, sie greifen mich an. Trotzdem, trotz der Nacht greifen sie dich an. Kann ich die töten? Sind sozial, also wenn du Feinde draufhaust, dann können wir alle miteinander Ja, was wollt ich machen? rennen. Oh, es kann mal. Ja, sie greifen mich an. Ihr rennt einfach weg. Ja, kann ja nicht, es ist Nacht. Fackeln. Killed by Buffalo! So. Was muss ich jetzt ein anderes Buffalo-Feld suchen? Oder hört das wieder auf mit den roten? Nein, das ist jahreszeitabhängig. Die sind jetzt alle am Brüten. Wieso brennt da jetzt alles? Hallo? Bei mir brennt es ein bisschen.